Draußen wird es langsam kalt und vor dem Fenster rieseln sanft die ersten Schneeflocken vom Himmel. Zeit für Sammy Schnarch, es sich so richtig gemütlich zu machen. Sie sucht sich die schmusigsten Kissen und flauschigsten Decken aus dem ganzen Haus zusammen. Immer wieder verschiebt sie hier ein Kissen und platziert dort eine Decke, bis sie ihre perfekte, riesige Kuschelkissenburg erschaffen hat. Puh, war das anstrengend, denkt Sammy müde. Und kaum ist dieser Gedanke zu Ende gedacht, schlummert sie auch schon tief und fest für viele Stunden ein. Denn Sammy Schnarch ist nun mal eine echte Langschläferin. Für sie gibt es einfach nichts Schöneres, als eingekuschelt zwischen weichen Kissen und Decken selig vor sich hin zu dösen.